to have more taste of wood. Es ist 170 Kilometer lang, läuft quer durchs Elsass. Salut, zusammen heute nehmen wir euch auf die elsässische Wienstraße mit. Wir werden euch natürlich von Wien, aber auch von Tourismus reden. Und für das haben wir einen ganz speziellen Chauffeur im speziellen Wagen. Komm mit. Alors allons-y, c'est parti. Seine Mutter kommt aus dem Elsass, sein Papa von Bourgogne. Kein Wunder, dass der Paul Warlot im Weinbereich schafft. Zuerst eingestellt auf einem Domain in Rapschwil, hat er vor einem Jahr seinen eigenen Betrieb aufgemacht, um uns unsere Weingehen und Keller auf eine andere Art entdecken zu machen. Celui-là, il date de 1979 et donc il vient des Pays-Bas. On l'a fait venir des Pays-Bas, puis on l'a rénové. Donc c'est un professionnel à côté d'Agno, à Bischwiller, qui l'a rénové. C'est un véhicule mythique, donc le voyage commence dès lors qu'on rentre dans le véhicule. Donc je trouve ça sympa et convivial, comme le vin. Alors premier arrêt, nous sommes à Chervillers, au domaine Aquilé. Et c'est une cave un peu spéciale. La fermentation était assez rapide, c'est cool. Im Glas biodynamischer Wein, um uns herum Stroh und Holz. Willkommen im 200 Quadratmeter großen passiven Weinkeller, der ohne Heizung funktioniert. Wir haben ein Gebäude, nämlich wenn wir in der Raven arbeiten, organisch, ganz aus Streu, Wand von 1,20 Meter breit, der Streu von der Geit. Also wir nicht brauchen Wärme und nicht brauchen Keller. Und alles selber gebaut. Wir haben nämlich die Temperatur hin das ganze Jahr, zwischen 12 und 14 Grad. Das ist wichtig, weil für Keller und Wärme brauchen wir auch Energie und das brauchen wir nicht mehr. Und das ist die Energie nehmen wir vom Boden, Polden, das Frische vom Boden und es ist der Streu, der die Temperatur polt. Was wichtig ist für Wein, ist, dass er langsam jagt, also die Zeit nimmt. Und für die Zeit nimmt, ist ein Vorteil, nämlich die Temperatur im Keller das ganze Jahr. Nur manchmal bleibt er stehen und einmal fängt er wieder an jagen. Und das kommt auch auf den Mond an, auf andere Parameter, die uns wert sind. Und wenn eine Hefe schafft und eine Weile später schafft eine andere Hefe, jeder bringt andere Aroma. Und das ist interessant. Der Wein bekommt mehr Komplexität. Eine ökologische Sicht, die der Yves Dietrich und seine zwei Buben mit jeden ganz gerne teilen. Weil wenn sie vor 20 Jahren schief angelegt worden sind, weil sie zum 1% von biologischen elsässischen Winzer gehört haben, ist es ganz anders. Eine alternative Winzerbäuerei, die alle da seine Tiere aufhat. Biologische Käse- und Wurstblättle sowie verschiedene Konzerte werden hier vorgeschlagen, um so einen Windtourismus bei uns zu entwickeln. Das ist das Ziel vom Paul. Man muss sagen, dass man weit vom Anfang von der Weinstraße 1953 ist, wo Wein in Hülle und Fülle verkauft worden ist. Der Winzer früher hat gerade Neues in der Raven gegeben und seine Frau hat den Wein verkauft. Mit dem Restaurant nebenan hat er alles verkauft. Jetzt hat er uns, muss er andere Solution finden und eine ist der Tourismus. Die Leute wollen den Kontakt. Das ist ganz wichtig. Sie wollen den Winzer sehen, sie wollen sehen, wie er schafft, was im Keller passiert, was draußen passiert. We're bottling it in summer, so normally end of July. Mittag sind es Amerikaner, die der Paul in diesen Keller geführt hat. Ich glaube nicht unbedingt, dass er kommen werden. Das sind Leute, die mit dem Flieger kommen natürlich. Und die haben nicht immer die Möglichkeit, für ganz Weinstraße zu sehen. Und dann wahrscheinlich hat es entweder ein Auto gelernt, dann werden sie vielleicht bis zu uns kommen. Aber es ist nicht unbedingt immer der Fall. Da bleiben sie in der größeren Städte. Ein bisschen mehr als 10% von den 14 Millionen Touristen, die pro Jahr besichtigen, gehen auf die elsässische Weinstraße. Das Ziel ist also, besser zu machen und immer neue Ideen zu finden. Der Kombi gehört zu denen.